Charaktertexturen. Wollen wir erstmal einen Test machen? Oder? Ich habe nichts gegen den Test, ne? Ja, Kommt immer was bei raus. ja, das stimmt. Läuft das jetzt schon? Ja. Okay. Machen wir jetzt mal hier die Testaufnahme. Geht's jetzt nur? Ich muss erstmal eine Stimme jetzt hier wachrufen. Gut, wir müssen eh nicht so viel reden eigentlich, aber ja. Nur mal ganz kurz. Ja. Das war Megawetten greift an. Ja. Das wird spannend. Squall. Mein Name ist Squall. Das war Squall, oder? Oder was war ein Squall? Ja. Dieses neue Schlumfi, oder wie ist Ja, ich weiß, das war das nicht so? das? Nee. Wie hab ich das gemacht? Das war doch so, dachte ich. Hab ich den anders gemacht? Wir müssen noch ein gewesen sein. Wir müssen noch ein bisschen kämpfen. Ja, jetzt habe ich es wieder. Ja, ist wieder da. Das ist creepy, Squall. Ja, aber irgendwie ist jetzt anders als früher. Ja, komm mal, ja. Das ist die Stimme für Omega Man. Das ist es. Laber jetzt weniger. Das hat der Typ hat eh nicht viel zu sagen. Der macht ich weiß gar nicht, ob der überhaupt irgendwas sagt. Der sagt immer irgendwas. Alles gut. Dann können wir kurz den Wiedergabe-Check dann machen. Ha! Hallo, Test. Hi, hier ist Selfie. Selfie, hallo. Mein Name ist Renoir. Das war Renoir, oder? War ich Renoir? Mein Name ist Squall. Ich habe jetzt sehr viel geraucht in letzter Zeit und es ist nicht viel geworden dabei und da ist meine Stimme ein bisschen rauer geworden und wahrscheinlich hört man nicht mal was auf der Aufnahme. Aber ist egal. So. Probieren wir uns Hey. weiter mal. Ich bin Squall. Jetzt habe ich es wieder. Ja, war ich wieder. Aber es ist ja so ein komischer Unterton mit dabei. Aber ist ja egal. Ist älter geworden. Ist halt älter geworden. Kriegst nicht mehr so hin wie früher. Was ist das? Das kommt von Was selbst. ist denn alles? Ich bin Squall. Ich weiß, es ist nicht mehr so wie früher. Arbeiten auf der aber wenn ihr seid ganz Das weg, war's, schon ja. ganz stumpf, müssen wir wieder geölt werden. Ja, seit 20 Jahren hier in dem Schloss rumgeranzt. Zeitkomprimierung. Das ist alles nicht mehr so wie früher. 20 Jahre. Ja, und Alter, was soll denn der Scheiße? Sitzt da rum und kiffst. Jetzt zieh doch nicht rein, weil Zeit bleibt ja stehen. Scheiße. Gut, das war erstmal zur Testaufnahme. Und bei uns muss man anhören.